Hey Malati, ich habe ewig nach dir gesucht. Gott sei Dank habe ich dich hier gefunden. Was ist los, Kamla? Brauchst du was? Ich brauche nichts, keine Sorge. Ich wollte dir nur etwas Wichtiges sagen. Könntest du bitte darauf achten, dass Raghuveer sich morgen schick macht? Ich sag ihm Bescheid, aber warum? Die Reporter kommen morgen her. Aber warum, Kamla? Meine Güte, Malati. Denk doch bitte mal etwas nach. Hast du vergessen, dass Kailash der neue Dorfvorsteher geworden ist? Natürlich kommen dann die Reporter her, um mit ihm über gewisse Angelegenheiten zu sprechen, von denen du keine Ahnung hast. Sie wollen ihn intervenieren. Immerhin ist er Dorfvorsteher. Nicht intervenieren, interviewen. Okay. Ich weiß schon, was du meinst. Aber Kamla, es ist so, Raghuveer geht es nicht so gut. Er ruht sich gerade aus. Es wäre besser, wenn wir ihn nicht stören. Er muss ja nicht dabei sein. Ich verstehe. Er ruht sich also aus. Ihm geht's nicht gut. Immer, wenn andere herkommen und Raghuveer um Hilfe bitten, vergisst er all seine Probleme und kümmert sich um die der anderen. Aber ausgerechnet jetzt, da Kailash der Dorfvorsteher geworden ist Raghuveer erschöpft. Warum habe ich das Gefühl, dass Raghuveer Kailash nicht unterstützen will? Nein, Kamla, du verstehst das falsch. So ist das nicht. Und wieso kommt es mir so vor, als würdest du dich herausreden? Okay, Kamla, er kommt zum Termin. Alles klar. Und noch etwas, Malati. Sorg dafür, dass Laka und Badu zum Pressetermin kommen. Okay. Kailash, Glückwunsch, dass Sie der neue Dorfvorsteher geworden sind. Danke. Waren Sie sich sicher, dass Sie die Wahl gewinnen? Nun, wissen Sie, als ich mich zur Wahl habe aufstellen lassen, dachte ich nicht daran, ob ich sie verliere oder gewinne. Aber ich habe die Wahl mit dem Beweggrund angetreten, um den Bewohnern meines Dorfes zu dienen. Und deswegen haben die Dorfbewohner mir vertraut und die Chance gegeben, ihnen zu dienen. Ich möchte Ihnen allen dafür herzlichst danken. Und ich möchte vor Ihnen allen ein Versprechen abgeben. Sie haben mir diese Verantwortung anvertraut. Und ich gebe mein Bestes, um Ihren Erwartungen gerecht zu werden. Was wird denn Ihr erster Schritt als Dorfvorsteher sein? Haben Sie schon eine Idee? Zuallererst möchte ich meinem lieben Bruder danken. Raghuveer Singh Alawat. Er war auch mein Gegner bei der Wahl. Ich möchte ihm von ganzem Herzen danken. Danke dir, Raghuveer. Und ich habe ein Angebot für Raghuveer. Ich möchte, dass er mein Berater wird und mich bei meinen Bemühungen für den Fortschritt unseres Dorfes unterstützt. Also, lassen Sie mich Raghuveer vor allen Anwesenden fragen. Raghuveer, möchtest du für mich als Berater tätig sein? Oh Gott, das ist nicht richtig. Was ist los, Raghu? Sag schon. Akzeptierst du? Kailash, was soll ich sagen? Du weißt sehr wohl, dass ich dich immer und zu jeder Zeit unterstützen werde. Lucky, ehrlich gesagt, denke ich, dass das falsch ist. Sir, guten Tag. Guten Tag. Ich möchte mit Ihnen über eine ernste Angelegenheit sprechen. Bitte finden Sie eine Lösung dafür. Nun schießen Sie schon los. Sir, die Straßen in unserem Dorf sind mit Schlaglöchern übersät. Bitte helfen Sie uns, die Straßen auszubessern, bevor es zu Unfällen kommt. Die Regierung will uns
in der Angelegenheit nicht helfen. Wir hoffen, dass Sie uns helfen können. Ich werde versuchen, eine ideale Lösung für Ihr Problem zu finden. Okay, was ist Ihr Anliegen? Ich bin hier, um Sie einzuladen. Sie kennen ja unseren bekannten Farmer und Sozialarbeiter Rajveer Singh Katana. Wir haben ihm zu Ehren ein Denkmal erbaut. Es wäre uns eine Ehre, wenn Sie das Denkmal einweihen würden. Sie sind mit wichtigen Angelegenheiten zu mir gekommen. Lassen Sie mich die Angelegenheiten mit meinem Berater besprechen und entscheiden, um welches Ihrer Anliegen wir uns zuerst kümmern sollten. Raghu, was sollen wir zuerst tun? Ich denke, die Ausbesserung der Straßen sollte Priorität haben. Die Dorfbewohner haben große Probleme wegen der Schlaglöcher. Du kannst das Denkmal später einweihen. Raghu hat absolut recht. Wartet mal. Ich würde gerne etwas sagen. Zuallererst möchte ich Sie alle hier begrüßen. Statt sich auf die Probleme von Leuten zu konzentrieren, sollten wir den Leuten Respekt erweisen. Sich neuen Problemen zu stellen, ist keine große Sache. Aber der Respekt muss in der Gesellschaft aufrechterhalten werden. Und aus diesem Grund sollten wir zuerst das Denkmal einweihen. Was die Schlaglöcher betrifft, die können wir auch später noch ausbessern. Das ist doch keine dringende Sache. Was meinst du? Ich hab doch recht, Kailash. Ja, ich denke, Kamla hat recht. Unsere Priorität liegt erst einmal in der Einweihung des Denkmals. Es ist beschlossen. Wir weihen das Denkmal von Rajveer Singh ein. Was die Schlaglöcher in unserem Dorf betrifft, so lassen wir sie ausbessern, wenn sie anfangen, in 4 Monaten die Schnellstraße im Dorf zu bauen. Wir werden die Straßen bei Bedarf neu bauen. Raghu, habe ich nicht recht? Danke. Hast du gesehen, Lucky? Raghuveer wollte sich nicht gegen Kailash stellen. Er wollte Kailash nicht beleidigen und ihm in der Öffentlichkeit widersprechen. Ich muss mit dir reden, Raghuveer. Hey, Bado. Wenn du etwas zu sagen hast, dann sag es bitte vor allen. Jeder hat das Recht, seine Meinung zu sagen. Was wolltest du denn mit Raghuveer besprechen, ohne dass wir anderen es hören? So ist es wirklich nicht, Kamla. Ich erinnere mich sehr gut. Du hast während der Wahl ganz schön hart gearbeitet. Alle haben deine Mühen zu schätzen gewusst. Und trotz all deiner Mühen hat Raghuveer bei der Wahl verloren. Aber das heißt nicht, dass wir dich nicht deine Ansichten teilen lassen. Bado, zögere nicht, uns allen deine Meinung zu sagen. Raghuveer, bitte Bado, ihre Ansichten mit uns zu teilen. Sag schon. Los. Also, ich wollte nur sagen, ich denke nicht, dass es richtig ist, dass du Kailashs Berater bist. Bado? Was stimmt denn nicht mit dir? Weißt du nicht, was das für eine Ehre ist, der persönliche Berater des Dorfvorstehers sein zu dürfen? Er holt sich immer den Rat seines Beraters ein, bevor er eine Entscheidung trifft. Und wenn der Berater des Dorfvorstehers ein moderner Mann mit einer progressiven Einstellung ist, dann wird sich das in den Entscheidungen widerspiegeln. Verstehst du nicht mal die einfachsten Dinge? Entschuldige, dass ich das sage. Aber wir wissen, dass Raghuveer und Kailash wirklich unterschiedliche Ansichten haben. Wenn sie also eine Entscheidung zu einer gewissen Angelegenheit treffen wollen, sind sie vielleicht nicht immer einer Meinung. Und ich weiß, dass Raghuveer das nicht wollen würde. Er könnte Kailash deswegen nicht ordentlich beraten. Und deswegen denke ich, dass du nicht Kailashs Berater werden solltest. Aber es ist deine Entscheidung. Bado, meinst du etwa, dass Raghuveer
seine eigene Entscheidung nicht ordentlich durchdacht hat? Wolltest du das sagen? So ist es nicht, Kamla. Payal, wo bist du? Hast du die 5 Früchte? Ja. Pragya, komm schnell her. Gib her, bitte. Vadan, wo ist der Priester? Warum ist er noch nicht da? Mom, warten wir doch noch eine Weile. Er ist sicherlich unterwegs. Ja, gut. Jamuna, Hallo. Wimla. Jamuna. Wimla. Aber Wimla, warum weinst du? Sag, was ist denn passiert? Rinkis Ehemann Vijay hat sie zu mir gebracht. Er hat mir gesagt, dass Rinki eine Affäre mit jemandem hatte. Und damit nicht genug. Er hat sogar Scheidungspapiere vorbeigebracht. Was sagst du da, Wimla? Rinki hatte eine Affäre? Ja. Ich habe beschlossen, Vijay zu besuchen. Ich will dafür sorgen, dass er Rinki bittet, zurückzukommen. Dem werde ich was erzählen. Ich verlasse sein Haus nicht, bis er Rinki zurücknimmt. Rinkis Dad ist heute nicht im Dorf. Er hat heute etwas in Punjab zu erledigen. Deswegen brauche ich eure Hilfe. Bitte erlaubt Rinki hier zu bleiben, bis ich von Vijay wieder zurück bin. Wimla, du weißt, dass unser Haus ziemlich klein ist. Nachdem Pragya zu uns gekommen ist, haben wir keinen Platz. Rinki kann doch nicht in solchen beengten Räumen wohnen. Payal, verhalte dich doch ein einziges Mal vernünftig. Du weißt doch ganz genau, dass Rinki, Komal und ich zusammen aufgewachsen sind. Es ist unsere Pflicht, ihr jetzt zu helfen. Bitte sei still. Wimla, mach dir keine Sorgen. Rinki kann bei uns bleiben. Wir sorgen dafür, dass es ihr hier gut geht. Vadan, nur weil du jetzt Wirtschaftsprüfer bist, heißt das nicht, dass du mich missachten kannst. Versuch zumindest zu verstehen, was ich gesagt habe. Es geht nicht darum, dass ich Wirtschaftsprüfer bin. Sie ist eine Freundin aus Kindheitstagen. Es ist meine Pflicht, ihr zu helfen. Verstehst du? Okay, tu, was du willst. Danke, Vadan. Jamuna, vielen, vielen Dank. Raghuveer, sagen Sie, ist das der Grund, warum Sie die Wahl verloren haben? Wie können Sie es wagen? Beruhig dich, Laka. Diese Leute machen doch nichts anderes als ihren Job. Raghuveer Singh, Sie haben Ihre Schwiegertochter zum Gesicht Ihrer Wahlkampagne gemacht. Ist sie für Ihre Niederlage verantwortlich? Ist sie der Grund, warum Sie keine Wahlplakate haben drucken lassen? Siehst du, Malati? Das hatte ich befürchtet. Zuerst hat Laka den Kampf verloren. Dann hat Raghuveer die Wahl verloren. Und deine liebe Schwiegertochter Bado ist an ihren Niederlagen schuld. Jetzt beschuldigen sie nur hier. Aber schon bald wird es in den Nachrichten sein. Hey, Malati, du wirst wegen Bado eine Menge Demütigungen erleiden. Was für einen Quatsch reden Sie da? Sie haben keine Ahnung, wie hart Bado an Dads Kampagne gearbeitet hat. Wenn Sie schon Bado nicht respektieren, dann doch die Entscheidung der Dorfbewohner, die Kailash gewählt haben. Wieso ist Bado schuld daran? Sie scheinen enttäuscht zu sein, dass Sie den Ironman-Titel verloren haben. Sie verlieren die Geduld. Sie lassen Ihren Frust an uns aus. Wenn man Ihnen zuhört, muss man sich fragen, ob Kailash die richtige Wahl war. Wollen Sie damit andeuten, dass die Dorfbewohner dumm sind und die falsche Person gewählt haben? Ich möchte mich in seinem Namen bei allen entschuldigen. Wir denken, dass die Dorfbewohner sicherlich die richtige Person zum Dorfvorsteher gewählt haben. Und wir respektieren ihre Entscheidung. Wir haben damit kein Problem. Hören Sie. Ich bitte Sie wirklich alle, die Sache jetzt zu beenden.
Okay, jetzt verstehe ich es. Kamla hat die Reporter dazu gebracht, Badot zu Unrecht zu beschuldigen. Kamla, du bist unglaublich. Wirklich unglaublich. Ja, ich habe die Wahl verloren. Aber ich bin nicht traurig wegen meiner Niederlage. Ich hege keinen Groll. Ich habe die Ergebnisse mit Nachsicht akzeptiert und somit auch die Entscheidung der Dorfbewohner. Ich bin sehr stolz, dass das Gesicht meiner Kampagne meine Schwiegertochter Komal war. Ich möchte Sie ein weiteres Mal bitten. Wie Sie wissen, muss Kailash zu einer Einweihungszeremonie. Beenden wir jetzt also diesen Pressetermin. Haben Sie vielen Dank. Komm schon. Wohin? Zur Einweihung. Dafür bin ich jetzt einfach nicht in der Stimmung. Wenn du willst, geh hin. Hey, Lucky! Sei nicht wütend. Komm bitte mit. Ich will nirgends hingehen. Aber du kannst ruhig gehen, wenn du unbedingt willst. Lucky, bitte hab etwas Geduld. Ein einzelner Fehler kann zu großen Problemen führen, das weißt du. Das ist die Zeit, in der wir als Familie zusammenhalten müssen. Wir müssen Kailash in allen Entscheidungen unterstützen. Wirklich? Badot, warum führst du Laka wieder in die Irre? Malati, was habe ich getan? Du hast ihn in die Irre geführt und ihn den Ironman-Kampf verlieren lassen. Du bist auch für Ragovirs Niederlage verantwortlich. Ich bitte dich, hör auf, sie alle mit deinen sogenannten Lektionen in die Irre zu führen. Du hast meine ganze Familie zerstört, Badot. Du verstehst mich falsch, Malati. Ich verstehe dich falsch. Vielleicht verstehst du es einfach nicht. Seitdem du Teil unserer Familie geworden bist, hast du unser Glück zerstört. Du hast unsere Familie vor allen in Verruf gebracht. Früher hat niemand auch nur ein Wort gegen uns gesagt. Und jetzt stellen uns alle in Frage. Sie respektieren uns nicht mehr. Und du bist dafür verantwortlich. Nur Gott weiß, wie viele Demütigungen wir deinetwegen noch ertragen müssen. Hör bitte auf, Mom. Du bist genau wie die anderen. Du beschuldigst Badot zu Unrecht. Laka? Du auch? Ihretwegen stellst du dich gegen mich? Mom, ich stelle mich nicht gegen dich. Ich versuche nur, dir zu sagen, dass Badot nichts falsch gemacht hat. Hör auf, Lucky. Bitte sag nichts mehr zu Malati. Badot, sei mal kurz ruhig. Badot, verrat mir mal bitte was. Hast du meinen Ehemann und meinen Sohn möglicherweise verhext? Malati! Was ist hier los? Ich sage dir, lass Komals Arm los. Lass los! Hast du den Verstand verloren? Laka, komm mal. Was ist?
Kailash, mein Lieber? Du siehst verärgert aus. Was ist denn los? Nein, es ist nur... Mich stört dabei etwas. Ich habe vor allem Raghus Rat abgewiesen und habe mich entschieden, das Denkmal einzuweihen. Kamla, ich hoffe, ich habe Raghu damit nicht verletzt. Kailash und Raghuvir verbindet eine starke Beziehung. Egal, wie sehr ich es versuche, ich schaffe es nie, einen Keil zwischen die beiden zu treiben. Ich verstehe ja, dass Laka von der Liebe zu seiner Frau geblendet ist. Das trübt sein Urteilsvermögen und sein Denken. Aber was ist mit dir? Was hat dein Urteilsvermögen getrübt? Sag es mir. Was habe ich denn falsch gemacht? Kailash hat dich zu seinem Berater gemacht. Und er hat dich gedemütigt, indem er deinen Rat ausgeschlagen hat. Aber das ist dir ganz egal. Beruhige dich, Malati. Kailash hat meinen Rat nicht angenommen. Das bedeutet nicht, dass er mich gedemütigt hat. Malati, ich schäme mich so sehr. Kailash musste mich vor allem fragen, ob ich sein Berater werde. Verstehst du mich? Ich hätte nicht darauf warten sollen, dass er mich fragt. Ich bin sein kleiner Bruder. Ich hätte das Kriegsbeil begraben und ihm versichern sollen, dass ich ihm zur Seite stehe und ihn bei jedem Schritt unterstütze. Malati, das war nicht Kailashs Fehler. Das war mein Fehler. Ich hätte meine Pflichten erfüllen sollen. Ganz einfach, ohne mich zu schämen. Ach komm schon, Kailash. Was sagst du da? Was soll denn das? Ich denke nicht, dass sich Raghuvir schlecht gefühlt hat. Ich weiß doch, dass Raghuvir dich sehr respektiert. Denk doch mal nach. Er hat seinen Turban abgenommen und ihn dann dir gegeben. Aus welchem Grund sollte er sich denn schlecht fühlen? Sicher, Kamla? Aber natürlich. Kamla, ich weiß nicht warum, aber ich fühle mich schuldig. Ich denke, ich sollte lieber mit Raghu reden. Du bist wirklich unglaublich. Ich verstehe das einfach nicht. Selbst wenn Raghuvir jetzt nicht darüber nachdenkt, wird er spätestens dann darüber nachdenken. Verrat mir mal was. Was, wenn du mit guten Absichten zu Raghuvir gehst? Und was, wenn er dich dann falsch versteht? Was tust du dann? Ja, du hast recht. Du sprichst von schlechten Zeiten. Vergiss bitte nicht, dass die Zeit der beste Lehrer ist. Die Zeit testet jeden, denn jeder hat sowohl seine Tiefen als auch seine Höhen. Die Zeit stellt Menschen auf die Probe. Merk dir das. Früher oder später wird der Tag kommen. Das sage ich dir, an dem du auf Kumal stolz sein wirst. Ich sage dir auch, der Tag, an dem sie diesen Test besteht. Da bin ich absolut sicher. Das wird der Tag sein, an dem du aufhörst, sie zu hassen. Vergiss das Ganze. Verrat mir mal was. Vertraust du mir dabei denn? Ich trau dir mehr als mir. Hör bitte auf zu weinen. Und jetzt lächle für mich bitte. Hey, langsam, Zur Seite, langsam. Zur Seite. Pragya, gib mir dein Handy. Ich möchte ein Foto machen mit Jata Singh. Letztes Mal hat mir Vardhan sein Handy gegeben. Gib her! Dazu. Sei bitte vorsichtig. Okay.
Hast du ihn gesehen? Er ist so attraktiv. Ich bin absolut crazy nach Jatta. Ich bin TG. Und ich mach alle crazy. Lucky, sag mal, ist das die Straße, von der der Mann vorhin erzählt hat? Kannst du denn nicht aufpassen, Fräulein? Fräulein? Moment mal, Lakshmi, was hast du gemacht und was machst du eigentlich hier an diesem Ort? Rede nicht so mit mir. Ich sehe heute jünger aus als du. Ich bin hier, um ein Foto mit Jatta Singh zu machen. Du bist also auch hier, um ein Foto mit ihm zu machen? Aha. Weißt du, Jatta hat seine Sonnenbrille abgenommen und mir dann zugezwinkert. Du bleibst hier stehen. Und ich gehe jetzt ein Foto mit Jatta Singh machen. Ha! Pragya! Hast du ein Foto mit ihm gemacht? Ja, und das ist für dich. Was ist das denn? Jatta Singh hat mir das für dich gegeben. Du bist wunderschön. Er sagt, diese Nachricht ist für dich. Pragya, du wirst noch zu einem großen Fan von Jatta Singh. Du wirst absolut verrückt nach ihm sein. Ganz bestimmt. Ich werde ihm eine ordentliche Lektion erteilen. Sag das nicht. Er liebt doch alle Menschen gleich. Sagen Sie mir bitte, warum halten Sie an? Vorsicht, langsam, Vorsicht. Chitish, sei vorsichtig. Sag, wenn du Hilfe brauchst. Passt bitte auf, Vorsicht! Hey, Ajay, was ist los? Raghuveer, es sind so viele riesige Schlaglöcher in den Straßen. Er ist wegen einer ruckartigen Bewegung aus dem Auto gefallen. Keine Sorge, Raghuveer. Ich werde ihn ins Krankenhaus bringen. Okay. Mach schon, beeil dich. Komm schon. Ja. Sehr gut. Weiter so, weiter so. Ich heiße Prapa Kumari und ich komme aus Sirsa. Ich möchte Indias Next Topmodel werden. Das ist mein großer Traum. Warte mal! Was zur Hölle machen Sie denn hier mit meiner Tochter? Was ist denn los hier? Huh? Sie haben meine naive Tochter beeinflusst und sie zum Modeln gezwungen. Aber ich... Nein, Dad. Du verstehst das komplett falsch. Ich bin freiwillig hier. Bitte lass ihn in Ruhe. Sie zwingen mich zu nichts. Du irrst dich. Ja, Sir. Ich denke wirklich, Sie irren sich. Lassen Sie mich die Sache erklären. Ich will niemanden beeinflussen. Wir sind anständige Leute. Wir machen hier einen Kalender. Hoch lebe die Göttin. Verschwinden Sie! Mir ist Ihr Kalender egal. Hören Sie mit dem Quatsch auf, sonst rufe ich die Polizei. Aber Sie müssen doch nicht... Warten Sie. Hören Sie mir zu. Sie tun hier wirklich nichts Falsches. Sie arbeiten für mich. Ich habe Sie gebeten, ein Vorsprechen zu organisieren. Wir tun nichts Unanständiges mit Ihrer Tochter. Okay? Auch wenn ich zu anderen gemein bin, behandle ich Frauen mit ganz viel Liebe und ganz viel Respekt.
Naja, egal. Sie können gehen. Wir geben Ihnen Bescheid, wenn das Vorsprechen stattfindet. Okay? Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Los jetzt. Jatta Singh, hören Sie. Wenn Sie wollen, dass wir den Film drehen, müssen Sie sich vorher um alles kümmern. Verstehen Sie, finden Sie einen Ort, der sicher ist für uns und wo uns niemand in Frage stellt. Sonst kann ich nicht arbeiten, das geht so nicht. Naja. Ich kenne einen Ort. Dann rücken Sie schon raus mit der Sprache. Wo ist dieser Ort? Sagen Sie schon. Bei den Alawats. Was? Guten Tag zusammen. Dies ist ein freudiger Anlass. Heute wollen wir das Denkmal von Mr. Katana einweihen und haben dafür den neuen Dorfvorsteher Mr. Kailash Singh Alawat und seine Familie dazu eingeladen, an dieser festlichen Zeremonie teilzunehmen. Zu diesem freudigen Anlass möchte ich Mr. Kailash Singh Alawat gemeinsam mit seiner Frau Miss Kamla Singh Alawat auf die Bühne bitten, damit sie uns bei dieser Veranstaltung mit ihrer Anwesenheit beehren. Bitte kommen Sie herauf und nehmen Sie Platz. Raghu, komm bitte mit auf die Bühne. Nein, Kailash. Du wurdest doch eingeladen. Raghu, wir geben einander Kraft. Du hast mich immer und überall hin mitgenommen. Heute möchte ich, dass du mich begleitest. Du bist doch mein Berater. Gehen wir. Komm. Okay. Entschuldigen Sie, Raghuveer, aber der Sitz hier ist für den neuen Iron Man von Sirsa, Rana Singh Alawat. Hätte ich gewusst, dass Sie auch auf die Bühne kommen wollen, hätte ich einen weiteren Stuhl für Sie organisiert. Sangram Singh, ich sollte mich bei Ihnen entschuldigen. Ich bin ja nicht eingeladen. Halt! Sangram Singh, wie können Sie Raghuveer bitten, nicht da zu sitzen? Badro, die Stühle auf der Bühne sind wirklich nur für ganz besondere Gäste. Ich hatte keine Ahnung, dass Raghuveer Singh auch auf die Bühne kommt. Wenn ich einen weiteren Stuhl extra für Raghuveer Singh auf die Bühne bringen lasse, dann werden mich alle beschuldigen, dass ich ihn bevorzugt behandle. Sangram Singh, das ist nicht richtig, was Sie mit meinem Bruder tun. Das ist falsch. Raghu, du kannst meinen Stuhl nehmen. Komm. Weißt du, Kailash, denk nach, bevor du sprichst. Du musst nicht so nett zu deinem Bruder sein. Nein, Kailash. Ich setze mich dorthin. Es ist doch egal, ob ich hier sitze oder da sitze. Raghuveer, bitte sag sowas doch nicht. Wenn du da drüben sitzt, werden sich alle von uns schlecht fühlen. Du verdienst es doch, bei uns hier auf der Bühne zu sein. Wenn es dir nichts ausmacht, dann bleib doch einfach hier stehen. Wie du meinst. Ich bin einverstanden. Gut, gut.
Bitte setzen Sie sich. Meine Damen und Herren, das ist ein besonderer Anlass. Und der neue Iron Man von Haryana, Mr. Rana Singh Alawat, ist ebenfalls anwesend. Ich möchte ihn auf die Bühne bitten, damit er uns hier oben ebenfalls mit seiner Anwesenheit beehrt. Einen großen Applaus für ihn. Bitte setz dich. Bitte. Hey Rana, warum setzt du dich nicht hin, wenn dein Trainer dich dazu auffordert? Warum weigerst du dich denn nur? Jetzt möchte ich unseren neuen Dorfvorsteher Mr. Kailash Singh Alawat und seine Ehefrau Miss Kamla Singh Alawat bitten, das Denkmal vom verstorbenen Mr. Katana einzuweihen und ihm einen Kranz umzulegen. Meine Damen und Herren, ich bitte nun unseren Dorfvorsteher, Mr. Kailash Singh Alawat, wieder zu mir auf die Bühne zu kommen, damit er seine Gedanken mit uns teilt und ein paar Worte sagt. Applaus für Mr. Kailash Singh Alawat. Hallo, meine Damen und Herren. Ich grüße alle Bewohner Sirsas. Der verstorbene Rajveer Singh Katana hat hart und mit größter Hingabe für den Wohlstand unseres Dorfes gearbeitet. Sein Beitrag für unser Dorf war von außergewöhnlichem Wert. Sie alle wissen das. Er hat meinen Bruder Raghuveer Singh Alawat wirklich sehr inspiriert. Jede Entscheidung, die Raghuveer gefällt hat, basiert auf den Lehren von Mr. Katana. Ich werde versuchen, in seine Fußstapfen zu treten und zum Wohl unseres Dorfes beizutragen. Jetzt verstehe ich, warum Raghuveer die meiste Arbeit alleine erledigt. Lucky, ich habe etwas Wichtiges zu erledigen. Kann ich gehen und mich darum kümmern? Was ist denn, Bado? Das sage ich dir später. Lass mich bitte gehen, Lucky. Okay, dann geh. Ich würde zu diesem freudigen Anlass gerne etwas sagen. Sicher, kommen Sie bitte vor, Kamla. Bitte, Kamla. Alle wissen, dass mein Sohn dieses Jahr den Iron Man-Titel gewonnen hat. Und Kailash ist Dorfvorsteher geworden. Ich werde ein großes Fest veranstalten, um ihre Siege ausgiebig zu feiern. Und dazu möchte ich Sie alle einladen. Kommen Sie bitte zur Party und nehmen Sie an unseren Feierlichkeiten teil. Sangram Singh, was ist mit denen nur los? Die Leute freuen sich ja gar nicht über die Feier.
Was soll ich sagen, Kamla? Dieser Superstar Jata Singh hat heute Abend eine Veranstaltung organisiert. Die Leute fragen sich, wie sie gleichzeitig bei ihrer Feier und bei seiner Veranstaltung dabei sein sollen. Ah, jetzt verstehe ich, was los ist. Gut. Dann werde ich mir also einen anderen Plan ausdenken.